Die Gebete von Luisa Ich schließe mich in Deinen Willen ein. Mein Jesus, ich schließe mich in Deinen Willen ein, damit ich mit Deinem Atem atme, um so mit dem Atem aller zu atmen und sie umzuwandeln in viele liebevolle Küsse. Mein Herz lasse ich in Deinem Willen schlagen, um Dir mit jedem Herzschlag zu sagen, ich liebe Dich, ich liebe Dich. In Deinem Willen lasse ich Dir die Umarmung aller zukommen, auf das eng von Deinen Armen umschlungen Dich niemand mehr beleidige und Dich alle lieben, Dich anbeten, Dich preisen und alle Deinen heiligen Willen tun. Du bist meine Führung. Mein süßer Jesus, ich schließe mich in Deinen Willen ein, damit ich nichts anderes sehe, fühle und berühre als Deinen heiligen Willen. O Jesus, mögen mit seiner Macht und in meinen Taten heilige Herren gebildet werden, um Himmel und Erde mit heiligem Leben zu erfüllen. O Mutter und Königin, sei Du meine Führung, meine Meisterin, und lass nicht zu, dass ich auch nur einen Atemzug ohne den göttlichen Willen tue. Nimm meinen Willen, mein Jesus, gib mir Deinen Willen und nimm den meinen, damit ich mich heilige mit Deiner Heiligkeit, Liebe mit Deiner Liebe, damit mein Herz mit dem Deinen schlage, ich mit Deinen Schritten wandle, mit Deiner Huld wiedergutmache und mit meinem Wort Jesus in den Herzen jener heranbilde, die mir zuhören. O Königin und Mutter, birg mich unter Deinem Mantel, um vor allem und allen geschützt zu sein. Amen, Fiat